Hallo zu einem neuen Video. Leider habe ich gesehen, dass es mir die allererste Datei nicht ganz aufgenommen hat. Es kommt im Moment öfter vor, die Kamera spinnt ein bisschen, dass sie da irgendwie nur einen Teil aufnimmt oder nur einen Teil abspeichert. Ja, deswegen hier nochmal eine kleine Einleitung. Ich habe erfahren, dass ich komplett die ganze Schwangerschaft über leider im Beschäftigungsverbot bin. Dementsprechend nehme ich euch jetzt mit zu den Abschiedsgeschenken, was ich da so mache. Und wir haben auch wieder einen Frauenarzttermin. Jetzt haben wir fast 12 Uhr. Ich habe so ein bisschen Zeug am PC erledigt. Aber jetzt muss ich erstmal was essen. Das habe ich nämlich noch nicht. Und getrunken habe ich auch noch nichts. Ein bisschen Sirup. Ich mache mir immer noch so einen kleinen Shot mit Saft, damit ich die Tabletten besser runterbekomme. Die Kinder haben dann heute Abend Zirkus. Der Papa ist heute nicht anwesend, der ist später noch auf einer Veranstaltung und wollte halt arbeiten. Was wollte ich jetzt aber eigentlich sagen? Achso, ja, in der Zeit gehe ich dann auf jeden Fall einkaufen, weil, vielleicht seht ihr es, der Kühlschrank ist ziemlich leer. Essen macht mich einfach glücklich. Lass ich mir jetzt schmecken. Tabletten darf ich nicht vergessen. Ich glaube, ich habe die gestern echt vergessen. Oh. Jetzt musste ich mir erstmal was Kuscheliges überwerfen. Das ist irgendwie so kalt. Und jetzt mache ich mich mal an das Teamgeschenk. Es ist nur eine ganz kleine Aufmerksamkeit. Ja, es ist ja auch kein Abschied auf ewig, sondern eigentlich nur eine Pause. Aber ich habe jetzt auf jeden Fall Merci besorgt und solche passenden Sticker, damit ich einfach die einzelnen Riegel beschriften kann. Und genau, das Ganze mache ich doppelt. Wir haben nämlich 2 Häuser. Wir sind eine Einrichtung, aber haben 2 Häuser. Und dann kommt unten eins und oben eins. Und ich setze euch den Link zu den Stickern mal in die Infobox. Ich glaube, sowas kann man immer mal wieder gebrauchen. Kann man natürlich auch super schnell selber basteln. Aber ich glaube, ich finde es ganz praktisch, wenn das direkt schon klebt. Und sieht halt auch hübsch aus. Oh, toll. Das schreibt nicht hier drauf. Och Mann, no. Also man braucht definitiv einen wasserfesten Stift. Steht auch auf der Packung drauf. Ich wollte es jetzt trotzdem versuchen, weil ich keinen anderen finde. Versuchen wir den mal noch. Ja, das sieht besser aus. Ich zeige euch mal, was ich alles draufgeschrieben habe. Also falls ihr es braucht, könnt ihr das Bild auch anhalten. Und die erste Schachtel habe ich jetzt fertig. Ich mache hier noch ein Herzchen hinten mit meinem Namen, einfach aus weißem Papier. Aber ansonsten finde ich es voll süß. Wir werden jetzt das Baby ärgern. Ich werde jetzt mal kurz nach dem Herzschlag gucken oder hören. Ich weiß nicht, ob ihr es hören könnt, aber ich habe den Herzschlag gefunden. Und das ist so süß inzwischen, weil man hört auch richtig, wenn das Baby weghüpft. Ich war gerade vorher einkaufen, jetzt kann ich euch noch die Geschenke für die Kinder zeigen. Also einmal habe ich für jedes Kind einen Anhänger für den Rucksack gebastelt. Wie ihr seht, die haben verschiedene Farben, die haben auch alle eine Bedeutung. Ich habe dazu noch einen kleinen Brief geschrieben. Den muss ich auch noch ausdrucken und dann zurechtschneiden. Jetzt habe ich eben Butterbrottüten noch gebraucht und Smarties, die sind auch super teuer geworden. Auf jeden Fall passt das ganz gut auch zu meinem Brief. Also es kommen einmal Smarties rein, einmal solche Seifenblasen und genau mein Briefchen und der Anhänger kommt dann außen dran mit einem Schnürchen befestigt. Genau, und das ist mein kleines Geschenk. Es ist der nächste Morgen, die Kinder und Lilly sind versorgt. Jetzt muss ich noch zu den Hühnern. Wir haben da echt ein Problem, weil es so eisig kalt ist, dass andauernd der Wasserbehälter einfriert. Ich komme dann immer mit dem Wasserkocher mit heißem Wasser und dann geht es einigermaßen, aber hält halt auch nicht ewig. Also deswegen müssen wir das immer wiederholen und das machen wir jetzt.
mit dem Wasser, gell? Ha? Jetzt geht's gleich wieder. Ja. Am Wochenende haben wir übrigens neue Schlafplätzchen hier eingerichtet. Und habe ich jetzt meine Schale. Ich nehme gerade die Eier mit. Ja. Ich habe mir gerade Frühstück gerichtet und ein Teechen, weil ich echt eingefroren bin da draußen. Und ich stöber mal nebenbei diesen Schlemmer-Blog. Ich weiß nicht, ob ihr den kennt. Da gibt es so Gutscheine drin, meistens so 2 für 1 in Restaurants oder auch andere Sachen. Wir waren zum Beispiel letztens damit in der Kletterhalle. Das ist echt voll cool. Da kann man echt einiges an Geld sparen. Und ich schaue mal, ob es irgendwas in der Nähe gibt nachher auf dem Weg, weil wir gern vor dem Termin noch was essen wollen würden. Ich werde mich jetzt mal noch an einen Entwicklungsbericht machen. Ich habe noch etwa eine Stunde, bis ich los muss. Und im letzten Video habe ich euch ja erzählt, dass ich nicht wirklich vorangekommen bin. Aber inzwischen habe ich 1 erledigt und den Termin habe ich auch die Woche. Und ich habe jetzt etwa jede Woche so einen Termin und dann kann ich nur die Treppe hochgelaufen. Dann ist das auch ziemlich entspannt. Aber ich habe gestern schon versucht, den Bericht zu schreiben und konnte mich überhaupt nicht konzentrieren. Mal schauen, jetzt bin ich gut gestärkt, ob es besser funktioniert. Ich habe gerade mit meiner Arbeitskollegin telefoniert, eben wegen dem Bericht auch ein bisschen. Und ich bin übrigens ein bisschen vorangekommen, aber sie hat mir jetzt gerade die Info gegeben, dass wir einen Abschied draußen feiern dürfen. Und ich freue mich so. Ich bin gerade zwischen, ich heule gleich und ich könnte hier rumspringen. Weil, ja, ich war wirklich richtig traurig, dass ich nicht Tschüss sagen konnte. Aber so ist es natürlich mega schön. Vielleicht auch schon diese Woche noch. Und ja, da freue ich mich. Weil eigentlich habe ich jetzt gedacht, okay, ich gehe jetzt heute zum Arzt. Und danach drehe ich für die Kinder ein Video, damit ich mich halt so noch verabschieden kann. Dann hätte ich auch das Baby dort, also das Bildchen gezeigt, das Ultraschallbild und so. Aber so ist es natürlich sehr, sehr viel schöner. Oh Gott. Jetzt richte ich mich ein bisschen und dann geht es ab Richtung Lucci. Wir gucken mal, ich habe jetzt in diesem Heftchen gerade da, in die Richtung, wo wir wollen. In diesem Ort gibt es nichts. Es ist erst weiter hinter dann, aber das bringt uns jetzt nichts. Wir gucken jetzt spontan, sonst zur Not gehen wir einfach zum Bäcker. Das ist ja auch schön. So, es sind Pommes geworden. Und wir waren noch schnell einkaufen. Da habe ich noch so Pastasalat mitgenommen. Und einen Smoothie. Und der Herr hat sich ein Brötchen geholt mit Aufschnitt. Gains. Gains. Trägt er jetzt fleißig ein, weil er ist jetzt am Kalorienzählen. Hast du Pommes auch schon eingetragen? Nö. Die paar machen nichts ausgehen. Wir sind wieder zu Hause und dem Baby geht's super. Sieht alles sehr, sehr gut aus. Es ist auch rumgesprungen. Das war so süß. Wir haben Händchen, Beinchen, alles Mögliche gesehen. Also sie hat richtig sich auch Zeit genommen und schön geschallt. Und auch im unteren Bereich hat sie länger geguckt, aber die Beinchen waren echt überkreuzt. Hat sie gesagt, das schafft sie jetzt nicht, ob wir uns gedulden können bis nächstes Mal. Und natürlich habe ich jetzt auch gar nicht damit gerechnet. Ja, ich finde auch, ich glaube, ich habe es schon mal in einem Video gesagt, aber die Entwicklung ist halt wieder so krass. Das Baby ist jetzt 7,5 Zentimeter groß. Genau. Und jetzt nach der Messung sogar 3 Tage weiter, als ich eigentlich bin. Und ein 3D-Bild hat sie auch gemacht. Aber das sieht irgendwie ein bisschen komisch aus. Also hier erkennt man ein Ärmchen, aber den Rest könnte ich jetzt gerade auch nicht mal zuordnen. So ihr Lieben, das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich freue mich über ein Däumchen nach oben. Und wenn ihr bis hierhin geschaut habt, schreibt mal den Hashtag Baby2024 in die Kommentare. Ich bin sehr gespannt. Tschüss!